Seite, what the fuck. Oh mein Gott, es ist so lang gegangen, bis ich endlich das Video drehen konnte. Weil erstens mal, ich bin so müde gewesen, weil ich so spät ins Bett bin, dass ich nicht mehr pennen bin und irgendwie am 5 Uhr aufgewacht bin. Yes! Zweitens habe ich dann wollen das Video drehen und dann ist mein Bruder und seine Kollegen so an Musik hören draussen und ich dachte mir so. Dann hat mein Mikrofon keinen Akku mehr gehabt, ich musste lange warten und jetzt bin ich endlich da und kann mein Video drehen. Aber um das geht es nicht im Video, sondern, Alter, ich habe auf Insta gefragt, ob ihr mir irgendwelche Bilder, Videos, whatever, könnt schicken von Leuten, die ähnlich aussehen wie ich oder die gleich aussehen wie ich, also so Doppelgänger. Also vielleicht kennt ihr auch so Videos von deutschen YouTubern, ich finde die mega spannend. Ich bin davon ausgegangen, dass niemand wird irgendein Bild schicken und es haben so viele Leute geantwortet und also, ich bin mega überrascht gewesen und darum erstmal danke vielmals für all die, die mir Bilder geschickt haben. Hat mich mega erstaunt. Also ja, ich habe einfach voll nicht mit dem gerechnet, weil als deutscher grosser YouTuber mit 5 Millionen Abonnenten kann ich mir noch vorstellen, dass dort noch eine Bilder geschickt werden. Aber ich bin ja im Gegensatz zu denen einfach ein Nichts. Und darum bin ich mega, mega, mega überrascht gewesen, dass mir so viel geschrieben haben. Also erstmal danke vielmals für alle, die, die mir geschrieben haben. Da habe ich mich wirklich mega gefreut und mega überrascht. Also ich habe mir die Bilder schon mal ganz kurz so ein bisschen angeschaut und ich muss sagen, mit der einen muss ich schon sagen, ja, okay, oha, also wirklich so, oha! Also habe ich so selber gedacht, hey, das bin doch ich. Bin ein paar ein bisschen weniger. Aber ich kann mir selber in die Kommentare schreiben, bei welchen Bildern dass ihr findet, dass sie mir gleicht. Und welches am meisten und welches weniger. Ich tue immer die Zahl irgendwo einblenden, dann könnt ihr immer dazu kommentieren. Das würde mich mega wundern. Und ich sage ja jetzt auch mein Zeug dazu. Genau. Also, dann würde ich mal sagen, fangen wir noch mal mit dem Video an. Let's go! Oh, was ich noch kurz wollte sagen. Und zwar, in 2 Wochen ist das Zuschauertreffen vom Mark Galaxy, Adi Totoro, Gianmaria Finger, Mr. Elia, Maelo, Stucki und noch ganz viele andere Schweizer YouTuber und auch mir. Und das ist in Zürich an der, ach, was, wie heisst die Straße? An der Wiese Seebad Enge. Genau, weil der Platz ist jetzt geändert worden, weil am alten Platz gibt es so eine Demo und das wäre ein bisschen dumm, wenn wir das so am gleichen Ort wieder machen. So. Und zwar vom 14.00 bis etwa um 18.00, das kannst du nicht sagen, wie es das geht. Aber es würde mich mega freuen, wenn ihr würdet vorbeikommen und tragt euch das so ein und genau, dann hoffe ich, sehen wir uns dann. Und jetzt fangen wir an mit dem Video an. Let's go! Gut, dass ich es in der Hand habe. Und zwar kommen wir mal zum ersten Bild. Und das hat mir jemand zugeschickt, das war offenbar in einer Story von einem Mädchen. Ich kenne sie nicht. Ich finde jetzt selber, es hat etwas an mir, aber also ich würde jetzt nicht gerade denken, oha, das bin ich. Also vielleicht ein bisschen ähnlich von der Figur, aber ich will mir jetzt nie einen Dutt machen so. Ach, ist schon schwierig. Man sieht halt auch nicht so viel, weil das Gesicht mit einer Sonnenbrille bedeckt ist und man sieht, also es ist halt so ein bisschen weiter weg. Von dem kann ich jetzt nicht so viel dazu sagen. Aber sonst kann ich. Schreibt dieses mal in den Kommentaren, ob ihr findet, dass sie mir gleicht. Das zweite Bild ist Abigail Breslin. Ich muss sagen, ich kenne sie jetzt auch nicht. By the way, Grüße gehen raus an Nico. Er hat das Bild geschickt und wollte, dass ich ihn grüße. Also ich grüße dich. Woo! Aber ich finde, sie gleicht mir schon viel mehr als die erste. Also nicht nur, weil sie blond ist, das vielleicht auch. Also wir haben, glaube ich, recht ähnliche Haarfarbe. I don't know. Aber auf das kommt es jetzt weniger drauf an. Ich glaube vor allem so, oh, was ist denn da ähnlich? Ich kann es nicht. Ich glaube, sie hat auch ein rundliches Gesicht. Das eigentlich auch. Aber ich kann dir nicht sagen, was es ist. Irgendwas, vielleicht schminkt sie sich auch ähnlich. Also jetzt bin ich eh nicht so fest geschminkt, aber so ein bisschen vom ganzen Gesamtpaket her ist irgendwas. Vielleicht hat sie, ah, ihre Augen sind, glaube ich, auch ein bisschen weiter auseinander, kann das sein? Weil meine Augen sind auch relativ weit auseinander, so. Und ihre vielleicht auch. Boah, ist noch schwieriger, als ich gedacht habe, Mann. Okay, bei der dritten Person muss ich schon sagen, gleicht sie mir eigentlich recht fest. Sie ist zwar Brünette, aber vom Gesicht her muss ich sagen, sehe ich mich so ein bisschen. Also sie hat auch so den Blick, den ich auch mache, glaube ich, so auf Bildern. Also wenn ihr mal auf Insta bei mir vorbeischauen könnt. Dort mache ich einmal so einen Blick so. Sehen wir eine gewisse Ähnlichkeit? Ich habe keine Ahnung. Aber ich glaube, die Nase ist gleich. Die Augenpartie ist aber auch recht gleich. Das muss ich auch. Ah, was ist denn anders? Ich kann es nicht sagen. Irgendwas, ich glaube, sie gleicht mir schon recht fest, oder? So, den Blick kann ich halt auch machen. Aber die Haare sind komplett anders. Und die Figur auch. Aber Gesicht, muss ich sagen, könnte schon ich sein. So, das ist die nächste Person. Das hat mir eine Zuschauerin geschickt, wo sie irgendwie gesagt hat, dass ihre Kollegen finden, dass sie mir gleicht. Ich muss jetzt sagen, eher nicht. Also klar, sie hat auch blonde Haare, aber da sehe ich jetzt weniger Ähnlichkeit. Oder schon? Findet ihr, dass sie mir gleicht? Ich finde jetzt eher weniger, bis gar nicht. Also, keine Ahnung. Sie hat auch blaue Augen, komplett andere Nase, komplett anderes Maul, komplett andere Gesichtsform, komplett andere Haare eigentlich, auch Augenbrauen, weiß nicht. Könnt ihr mal in die Kommentare schreiben, was ihr dazu findet. Die fünfte Person hat etwas. Also eben, es ist auch wieder blond, aber ich glaube, man muss nicht mehr aufs Blond gehen, sondern eher so aufs Gesicht. Also finde ich jetzt. Ja klar, das Blond macht noch ein bisschen etwas, aber die Person, die dritte war, finde ich, haben jetzt am meisten gleich und die ist jetzt braunhaarig gewesen, von dem her ja. Aber sie, finde ich, hat zwar ein komplett anderes Maul, ich glaube auch eine komplett andere Nase, aber so die Augenpartie, also wenn man jetzt das Maul so ein bisschen wegdenkt, könnte man es noch meinen. So, also, kann ich jetzt auch das Gesicht noch machen? Oh mein Gott, warte. Okay, ich kann das absolut nicht machen, aber ich glaube, ja, es hat etwas, aber ich finde jetzt auch nicht wirklich, dass sie so mega mir gleicht. Sie muss ich jetzt auch wieder sagen, absolut irgendwie voll nicht. Also eben, Gesicht ist anders, irgendwie alles. Ich weiß nicht, für mich ist sie einfach eine andere Person. Ich sehe jetzt nicht so viel in ihr. Vielleicht ihr mehr, I don't know. Aber ich finde, sie gleicht mir jetzt auch nicht wirklich. Ich glaube, es ist einfach alles anders. Ich finde, sie gleicht mir jetzt weniger. Aber ich könnte es mal in die Kommentare schreiben, was ihr dazu findet. Also sie muss jetzt wieder sagen, das finde ich absolut krass. Da habe ich wirklich zweimal müssen schauen. Das könnte wirklich ich sein, weil ich habe da oben habe ich auch eher dunklere Haare und dann im Dutt da habe ich eher wieder hellere. Man sieht es zwar voll nicht in der Kamera, aber auch wenn ich einen Rossschwanz mache, habe ich da so die Dinge da, die so raus schauen. Ich weiß nicht. Und ich glaube, ich habe es noch ein bisschen stärker. Und ich habe nicht so einen fetten Dutt, aber auch von den Augen her, es könnte voll ich sein. Und das Lustige ist, ich habe mich genau so geschminkt vor irgendwie 2, 3 Jahren, dass ich immer den Kajal da so krass drauf gemacht habe. Und ich glaube, die Augenbrauen sind ein bisschen anders, aber sonst ist voll identisch. Also ich finde, sie gleicht mir schon recht fest. Kommen wir zum nächsten und Leute, oh mein Gott, da habe ich wirklich gedacht so, what the fuck, das könnte jetzt wirklich ich sein. Also weißt du, einfach vom Kleiderstyle, von den Bewegungen, einfach alles. Wirklich, dort habe ich echt so gedacht, holy shit. Aber ja, eben, es ist ein Video, es ist so ein TikTok. Ich zeige es so jetzt mal. Ich finde es echt krass. I never made love, no, I never did. But I should know how to. Let's get it. Es ist doch einfach so krass, nicht? Also wir müssen es nochmal anschauen. Zuerst mal, wie sie sich so total vor Tag sieht genau gleich aus. Ich habe auch so ein Body. Ich mache auch so irgendwie, kann ich mein Gesicht eins zu eins gleich, finde ich jetzt. Also ich finde, das ist jetzt wirklich, das könnte ich sein. Das finde ich so krass. Vielleicht auch, wie sie sich halt so ein bisschen vor dem Handy versteckt. Dann hat sie auch so Ohrringe wie ich und sie hat auch so ein bisschen ähnlich etwas wie ein Choker an. Also ich habe zwar jetzt keine an, aber auch so ein bisschen, ich weiß nicht, ich finde sie, also ich könnte es mal in den Kommentaren schreiben, ich finde sie, ich muss sagen, gleicht mir jetzt schon recht. So, da wird jetzt wirklich, da jetzt müssen zweimal hinschauen, um zu schauen, bin ich jetzt wirklich ich oder nicht. Also wirklich, das find ich crazy. Kommen wir zum letzten, das ist so ein Snap von meinem Kollegen, der gerade unterwegs war. Er hat so dazu geschrieben, so ja, auf den ersten Blick könnte man meinen, das sei ich. Und da finde ich jetzt eigentlich auch noch, ja, das Bild ist jetzt nicht so scharf, aber ich finde gleich so, auf den ersten Blick ist so ein, ja. Also ich mache vielleicht auch so eine Haltung, habe noch so eine ähnliche Haarfarbe. Aber auch vom Lachen her, von der Zeit, ich glaube, bei mir ist vielleicht die Augenpartie mit Augenbrauen so ein bisschen ein Merkmal. Nein, vielleicht absolut nicht. Aber irgendwie schaue ich viel mehr auf das, habe ich das Gefühl. So, das wären jetzt so ein bisschen all die Bilder oder Videos gewesen, die ihr mir zugesendet habt. Also nochmal danke an dieser Stelle vielmal, dass so viele geschrieben haben. Das hätte ich wirklich, wirklich nicht gedacht. Ja, also ich glaube, ich würde sagen, die Person, die mir am meisten glicht, das ist die mit dem TikTok gewesen. Die habe ich recht krass gefunden. Oder die dritte, die braune Haare hat. Die habe ich auch krass gefunden. Oder die mit dem Dutt. Ich glaube, aber am meisten die mit dem TikTok. Aber schreibt doch unbedingt mal ihre Kommentare, welche Person dass ihr findet, dass mir am meisten gleicht. Das nimmt mich auch mega wunder, weil vielleicht sehe ich mich voll anders und Person 4 gleicht mir am meisten. I don't know, eben, schreibt jetzt mal in die Kommentare, das nimmt mich mega wunder. Genau, dann wäre es schon wieder mit dem Video. Gebt doch unbedingt ein Like, wenn euch das Video gefallen hat, das würde mich mega interessieren. Und abonniere mich doch kostenlos. Ja, es ist wirklich gratis. Wer jetzt denkt, bin ich gratis? Bin ich gratis? Ich würde sagen, bin ich scharf. Ich bin absolut gratis. Yeah! Und dann würde ich sagen, sehen wir uns am nächsten Sonntag wieder. Tschüss! Wieso bin ich so ein komischer Mensch? Oh, wieso sehe ich so schlimm aus?